Ja gut, den hab ich erledigt. Und zwar mehr als deutlich. Echt das? Und die Wänd hab ich glei mitgestrien. Ehrenamtlich. Hey, do fliegt der Hut. Sonst brennt der Hut immer. Und wieder mal der epische Soundtrack, gell? Mal wieder gespeichert. Hey. Vorbei, du Depp. Vielleicht wollt er ma das Ding in die Schnauze schmeißen. Kann ja sei. Auf jeden Fall hat er Platz genommen, der feine Herr. Gott. Das war das Ikea-Regal. Bumm, jetzt brauchst du ein neues. Benzintanks, wo sind die? Dort sind auf jeden Fall ein Haufen Nazis. Eine Granate, du Schwein, du. Noch eine. Deckung. Die Schutzschildnummer. Ja, Freunde, mit mir net, gell? Wer stört? Ja gut, das war's. Mit meiner Übermacht hab ich zerlegt, die Nazis. Und er hat gesagt, stoppe das Eindringen des Giftgases. Das ist Giftgas. Was war das? Ja, da oben hat's. Geh weg. Das haben wir gleich. Moment. Weg das. Leider hab ich gefallen. Giftgas. Ja, haben wir da einen Hebel, ha? Geil, schön, Muni. Jetzt hab ich 18 Schuss, immerhin. Wow, schön, ein Brennofen. Oh, jetzt. Und da genauso. Und jetzt suche ich wieder nach dem Benzin. Vorwärts! Oh, Thomas. Was war denn das? Oh Gott, eine 88er. Raucherzone, wow. Haben die auch schon gehabt, zeig das. Ja, du Amateur. Diese Welt wird dich bald los sein. Wer schimpft? Achtung! Rebellen! Wo? Fang die Granate! Granate! Wo is der? Ja, bin ich blöd, hä? Verdammt. Un jetzt hab ich keine Energie mehr für mei Schutzschild. Scheiße. Er steht do mot. Ja, wart amal. Scheiße. Hätt ich gemoant, den haut er außer. Ein Medikit. Werkstatt. Nix schon wieder. Hier geht eine. Ja gut, geht do net eine. Stelle den Torschlüssel sicher. Welcher Schlüssel? Vorbei, du Idiot. Wer hat den Schlüssel? Scheiße. Und mein Schutzschild ist aufgebraucht. Nicht so gut. Auf jeden Fall Lingole. Weg das. Jetzt aber. Da geht's obi. Muss ich da obi? Scheinbar net. Jawohl, Muni. Und ich hab scheinbar den Schlüssel. Was ist das? Das Soldbuch. Benzintanks. Da sind das die Dinger da, ha? Kumpel. Geh mir mal da. Mal wieder mit dem Kopf voran, gell? Ja, pass mal auf. Ich muss da Dynamit legen. Ach, da, Mann. Ja, pass auf. Auf wieder. Dieser Hund. Oh Gott. Deckung. Schleich dich auf das feindliche U-Boot. Ein U-Boot. Das heißt, ich muss zu den Docks. Wollt ich grad sagen. Schau dir das an. Der trifft da relativ gut, gell? Muss ich zugeben. Das ist alles so schießwütig. Geh baden, du Pfeife. In die deutschen Klöten. Hau schon hin. Wir haben das Symbol entfernt. Da, glaab ich, waren se aber fleißig beschäftigt, gell? Mit Symbole entfernen. Denn des tauchen in dem Spiel fei auf. Wow, schön, ein Torpedo. Ja, wo sind die? Is des des U-Boot? Glaab net, oder? Des zeigt mir nämlich den Weg ganz anders an. Ich muss nach Süden. Wo kommt denn der her? Du Hund, bleib da. Ja gut, da rein. Hey. Er wollt Rebellen sagen. Aber des Wort is ihm im Hals stecke geblieben. Dem is die Kugel stecke geblieben. Wer zur Hölle ballert? Der da oben. Dieser Blindgänger. Seht des, da hängt er jetzt. Diese faule Sau. Und es is scheinbar des U-Boot. Geil. Und ich hab gesagt, ich soll mich einschleichen. Aber ich baller mir den Weg frei. Mit dem allergrößten Krawall. Des is des, oder? Mann schon. Halt die, du Schleicher, ha? Über Bord mit dir. Oh Gott. Ein Loch in der Hosen.